Unter dem Wasserfall. Wo soll das sei? Das Grab des Lampenentzünders. Das müsst e bissje weit unten sei. Oder vielleicht da hinten. So, wart einmal. Fünf rote Schädel hab ich noch net gefunden. Was hab ich da gekriegt? Gesundheitsaufladung. Ja, wie du auch. Bei dem Kittel bleib ich. Und wie komm ich da wieder raus? Ihr könnt bis in alle Ewigkeit die Finger und Zehen eures toten Gottes sammeln. Aber ich allein herrsche über die Mächte der Duat. Ja. Nicht mehr lange. Quacksalber, tät ich sagen. Wart, wenn ich ihm, dann zieh ich blank. Dann gibt er freiwillig auf. So, wie schaut's aus da drin? Herausforderungsgrab, achso, das is so gar nicht. Wir wollten ja ganz woanders hin. Deine Herausforderung kann sich schenken. Ich befürchte, der ist da unten schon. Kann ich springen, ohne dass ich mir das renn? This way, hat er gemeint. Das Grab des Lampenentzünders. Wir zünden. Alter, Lichtl. Meine Güte, was ist das für ein Gestank? Ich hab das Krokodil doch geschissen. Deswegen stinkt er so. Durch diese Schächte wird das Gas nach oben geleitet. Gas. Oh mein Gott. Es funktioniert noch. Da! Das Wasser heizt sich auf. Das Wasser heizt sich auf, aha. Das heißt, da sollt ich am besten nimmer reinspringen. Klunker, die möcht ich auch haben. Halten wir nach mehr von diesen Gasschächten Ausschau. Spring jetzt mal um da. Moment. Oh Baby, ein heißes Bad. Raucht doch nicht so. Ja, etwas Gas. Dann brennt die Suppe. Was möchtest du? Sabotage. Oh, die Dinger da. Aber, warte mal, da ist noch mehr. Eins von fünf, die haben wir. Entzündet. Und die Spieße da drunten, was passiert noch? Okay. ungeschickt. So, da drin is der Granatwerfer, den hab ich allerdings schon. Brauch ich gar nicht. So, da gibt's jetzt eine Brücke, oder? Auf Zeit. Da runter springen wir, die letzte Rindviech. Beeilen wir uns! Wir haben nur noch wenig Zeit. Vorsicht, da kommt der Tarzan. Wir müssen da durch, um diesen Schacht zu entzünden. Den Schacht entzünden. Warte mal. Erst da hinten. Dann die Bombe. Na, das da. Vorsicht, Stufe. Du, gell? Schwein. Wobei, schön treffen. So, lass sie liegen. Da gibt die Klunker. Medikit. Das müsste helfen. Und jetzt den Schacht. Was is denn da? Man ändert die Richtung von den Radl, schön. Da ist der Schacht. Jetzt müssen wir ihn nur noch anzünden. Das Gas entzünden, wie soll denn das? Mist, so funktioniert das nicht. Vielleicht kann man es irgendwie zurückdrehen. Alter, das brennt um. Entzünd dann die Fackel, oder? Jawohl. Müssen die alle brennen? Nee, oder? Geht gar nicht. So gefällt mir das. Bei der Frau. Da drum. Die Gesundheit erhöht. Wird das mehr, oder das ist tot? Weiter zur Sache. Was haben wir da drin? Da is zu. Also ich befürchte, da kommen gleich Gegner, oder? Kann das sein? Ah, sobald dieses Becken warm ist, wird das Gas zum nächsten Schacht umgeleitet. Aha. Ich hab's geahnt. Meine Fans kommen. Da sind wir, Lara. Jetzt hätte ich mir zur Abwechslung meine Uzi 9 Millimeter nehmen. Hohe Feuerrate, aber wenig Schaden. Wobei die genauso. Höherer Munitionverbrauch. Wobei, scheiß drauf. Bleib bei denen. Das hat keine Uzi 9 Millimeter. Oh, wart mal. Kein heißes Bad. Vertrag ich nicht. So, wir müssen jetzt das entzünden. Hey, hast du doch. Die Suppe kocht. Au. Noch mehr von Sobeck Dienern. Die dürften kein Problem sein. Das wird sich zeigen. Ja, ja, jeder, ha? Ein Schurke. Die Bombe braucht er. Alter, was hab ich? Meine Verbindung verloren, mir wurscht. Ja, gar nicht. So, der ist geflogen, hat die Schnauze gehabt. Okay, Mona. Die Schurken haben wir erledigt. Im gepflegten Stil. Von da bin ich gekommen. Den nehmen wir mit. So, Bronze hab ich, gell? Wenn du auf Silber oder Gold kommst, ist mir ein Rätsel. Noch ein Schacht, aber der hier scheint aus zu sein. Was, auch da ein Schacht? Was ist denn da? Oh, verdammt. Wir müssen diesen Schalter gedrückt halten. Scheiße. Das heißt, ich bräuchte die Kugel da drüben. Hier da herum. Wie krieg ich die Kugel um? Mit der Bombe, was sagst du dazu? Jawohl. Nicht sehr subtil, aber ausgesprochen praktisch. Also, das läuft, gell? Und die Masken, also Anstand. Wenn der schon umgeht, gell, muss er mitnehmen. So, aktivieren. Entzünden. Na, du. Sehen Sie nicht nach unten. Und ziehen Sie sich keine 4000 Euro rein. So, wie schaut's aus? Ich muss mal kurz darüber nachdenken. So, bitte, nun müssen wir wieder rätseln. Das ist Kugel. Meistens braucht's eine Garage. Da drüben, oder wie? Diese Schächte da, haben die eine Bedeutung? Hier wieder. Also Fakt, die Kugel muss do eine. Do passiert des. Des erste Problem is schun mol fort. Pass uff, Kugel. Geh mit. Pass uff, do her. Dann do ummer. Un dann e Bombe. Wahrscheinlich widder. Awwer dann trifft mer, oder? Heftig. Oh, Opfer. Awwer gib mir die Waffe. Wie mach ich des? Wobei, brauch ich noch net. Draufgeschissen. Hauptsache, weiter geht's. Hat's gemoant. Du, geh rein, die Sonne unten. Ja, awwer hallo. Weiter vorwärts. Zur Handtasche. Wir müssen diese Schächte irgendwie anzünden. So, pass uff. Do brennt dann. Bitte. Nummer 1. Geht des widder aus? Brennt des? Schaut nix aus. Was is do? Aha. Awwer was is do rum? Gar nix. Un die Bombe, wo möcht die hom? Geht des so? Ja, is ja aa gut. Oh Gott, ich glaab, des wird was Längers. Moment steh ich noch auf dem Schlauch hier. Warte, die Bombe muss do her. Do hinten geht nix. Weil, jetzt muss ich sich dafür entzünden. Der fix. Geht das? Stab und Haken gleichzeitig? So, oder? Der wird wohl die ganze Zeit den Stab aktivieren. Aber da geht's natürlich wieder aus. Scheiße. Ja, gut. Muss ich da mit? Den do hier. Desaktivieren. Dann ist die Feuer rum. Aber. Ja, warte mal. Da haben wir die Bombe da unten. Dann haut sie. Pass auf. Kugel platzieren. Da muss ich holen. Da muss ich hin noch. Dann brennt jetzt das. Und in die andere Richtung. Aber, warte mal. Mit dem. Ja, da ist das. Bumm, wir haben's. Eine harte Nuss. Es quälte mich. Mit aller Mühe. Oh, lauter Gas. Nehmt die Beine in die Hand! Schnell! Die Beine in die Hand! Wo bin ich? What the fuck? Wo bin ich? Noch sind wir nicht frei. Weiter! Da rennt und springt wie ein Rindviech. Nur noch etwas weiter. Und Pfeile von allen Seiten. Erhöht den Spielspaß. Alter. Ohne Rumplumpsen. So, meine Klunker. Bin ich ganz näher, gell? Wir haben es geschafft! So, das is der rechte Kasfuß. Und der Boss lässt noch auf sich warten, gell? Oh, der Mann, der kommt noch. Direkt nur. So, zurück zum Schrein. Silber haben wir, gell? Aber 85.000? Ich mein, die bringen nie zusammen. Da sind sie, die Pappenheimer. So, was das? Hau sie doch. Aus der Kammer des Orakels. Wo ist das Orakel? Dort rund. Das heißt, wir tigern nach unten. Aber da werden wir eine Pause hauen. Die Schreckenskammer des Orakels. Haben wir da richtig? Mir wurscht. Da unten. Schrein des Osiris. Was sagt der da unten? Da oben. So, gekonnt daneben geblumst, gell? War reine Absicht. Damit man sieht, wie man das nicht machen soll. Kann der den Weg gehen? Weil ein bisschen einfacher. Ist das der Weg? Schaut mir ja nix aus. Moment, Wasen. Wasen muss der Broten, hat er gemeint. Bald ist Osiris stark genug, um Sobek zu bezwingen. Noch ein Fragment und wir müssten bereit sein für ihn. Wobei, Chefin, wenn wir grad da sind, legen wir eine Pause. Was haben wir denn? Da fünf. Und da wollen wir noch fünf Teile. Ja, gut. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Und dann suchen wir die anderen fünf Teile. Bis dann und Servus.